Es lacht in dem steigenden Jahr dir, von Stephan George, gelesen für LibriVox.org Es lacht in dem steigenden Jahr dir, der Duft aus dem Garten noch leis, Pflicht in dem flatternden Haar dir, eppich und Ehrenpreis. Die wehende Saat ist wie Gold noch, vielleicht nicht so hoch mehr und reich. Rosen begrüßen Dich hold noch, ward auch ihr Glanz etwas bleich. Verschweigen wir, was uns verwehrt ist, geloben wir, glücklich zu sein, Wenn auch nicht mehr uns beschert ist, als noch ein Rundgang zu zwein. Ende von Es lacht in dem steigenden Jahr dir, diese Aufnahme ist in öffentlichem Besitz.